Job Düfte möchte ich euch heute mal vorstellen. Ja, Job gibt es doch schon ganz lange, die Brand. Und ich habe einfach mal Bock und easy, mal ganz entspannt hier locker durch die Hose ein Video euch zu zeigen von alten Düften, die es gar nicht mehr gibt, und aktuell Düften oder beziehungsweise die Job Düfte, die ich habe. Wolfgang Job hat, ich glaube, ich weiß gar nicht, Ende der 80er, nee, noch Anfang der 80er, will jetzt noch nichts Falsches sagen, seine Brand ins Leben gerufen. Ich rede jetzt nicht von Wolfgang Job, also Wolfgang Job, die Brand, seinen Direktnamen hat er, glaube ich, auch noch, wenn ich mich nicht ganz täusche. Ich rede von Job, also mit Job Om etc. pp. So, und da möchte ich heute mal ein bisschen drüber talken. Mein Name ist Dennis, aka Fragrance aus Hamburg. So, ganz easy. Und ja, es ist eine deutsche Marke, die sich aktuell schon so lange hält. Das muss man erstmal schaffen. Und die grundsätzlich gar nicht mal so teuer ist, außer ab und zu mal die neuen, aber sonst im Endeffekt nicht so teuer ist. Im Endeffekt kriegst du schon fast hinterhergeschmissen, aber es sind coole Dinge dabei und die werde ich euch heute mal erläutern und die ich nicht mehr habe, die mir einfallen. Ich mache das jetzt einfach so ein bisschen Freestyle, weil das macht am meisten mir Spaß. Darüber werden wir dann auch mal ein bisschen talken. So, der erste ist der Go. Ja, und das ist im Endeffekt ein grüner, frischer mit Rhabarber Teenager-Duft, aber ich trage ihn auch gerne hier zu Hause oder einfach, wenn man im Garten sitzt oder wenn man einfach nur ein bisschen nichts Großes machen möchte, ist das echt ein schönes Teil. Und den gibt's auch schon lange. Natürlich nicht so lange wie die alten, aber mit Go hat er wirklich was Schönes kreiert, meiner Meinung nach. Günstig, das ist, glaube ich, 16 Euro. Ich kann jetzt nicht alle Preise direkt sagen, aber der kostet 16 Euro. Was wollt ihr damit falsch machen? Es gibt dann noch den Job Jump, glaube ich. Ich werde den mal einblenden, wenn das jetzt Jump ist. Sorry. Den werde ich mir auch, glaube ich, noch mal irgendwann holen. Das ist auch einfach was Frisches, Blaues. Einfach entspannt, easy going Duft. So, natürlich ist die Haltbarkeit hier nicht so stark, aber Job weiß schon wieder, was irgendwie oder wie der Leute anzieht. Und das kriegt er wirklich gut hin, dafür, dass die Düfte wirklich immer günstig sind. In Anführungsstrichen immer günstig. Also hier mit 16 Euro, 100 ml, wenn ihr richtig schaut im Internet, unschlagbar. Schön grün, Pigment oder was da drin ist, dann Rhabarber, Bergamotte, ist schon ein geiles Teil. Wie gesagt, der Jump oder wie der da heißt, der ist auch nice, den habe ich aktuell nicht in der Sammlung. Ja, dann kennt man natürlich ganz easy eigentlich seine Legende, sein Aushängeschild, Job Om, Kirschduft von allerfeinsten, extrem süße Pinkman nenne ich ihn. Hier, ihr seht, das ist hier die aktuelle Version, oder die ist inzwischen auch schon 2 Jahre. Da habe ich noch 4 Ableger von 200 ml, 75 ml. Ich bin mit diesem Duft groß geworden. Wirklich zu der Zeit, wo der rausgekommen ist, habe ich ihn schon gerochen. 89, glaube ich. So, wer hat das schon? Ne? Wer hat das schon? Gibt ja immer so Leute, die quatschen. Ganz bestimmt 89. Ne? Und geil. Ah, das ist immer noch nice. Natürlich nicht mit der Vintage-Version zu vergleichen, die ich hier, warte mal, die zeigen wir euch, oder ich zeige sie euch hier. Das ist die Vintage-Version mit der Kornblume. Hier ist sah die Flüssigkeit aus früher. So, der ist so perfekt noch erhalten, der Duft. Und das ist die neue. Fingerabdrücke, ne? Ja. So. Wenn man da ein bisschen davor, man sieht schon, aber hier ist noch wirklich, diese Kirsche, ne? Geil. Absolut, ne? Oh, ja. Also es ist schon ein großer Unterschied, aber trotzdem, den könnt ihr euch noch holen. Und gerade jetzt, die Jüngeren, die kennen den Duft doch gar nicht draußen. Zum Beispiel, wenn ihr die Frauen da ein bisschen, eure, Ladies da ein bisschen anmachen wollt, das geht mir den Duft, den kennt doch heutzutage keiner mehr. Das wäre was Neues. So, aber es ist schon geil. Aber Job, was er damit kreiert hat, ist schon nice. Und wie gesagt, er hat Ableger gemacht, Le Parfum. Hier, das ist das Le Parfum. Bisschen, das war das, ich glaube, das Le Parfum war, ich will jetzt nicht abstimmen, ich weiß jetzt gar nicht. Hier gibt es das Eau de Parfum Intense, das ist mit Rose. Ich bin im Moment immer noch an Überlegen. Warte mal, ich muss mal riechen. Das Le Parfum, das war, glaube ich, mit, ja, da war ein bisschen schokoladenmäßig Style drin. Bei den Praline, glaube ich, war da drin, genau. Und dann haben wir natürlich mit Haselnuss das Eau de Parfum, was so ein bisschen sich wirklich absetzt von den anderen. Schönes Teil. Und wie gesagt, das ist sein Legendenteil. Das hat er schon gut kreiert. Und dann haben wir hier noch eine Summer Fever Limited Edition. Das ist auch noch mit der Kornblume. Das gibt's ja alles gar nicht mehr. Hier schöne, ich leg das hier mal. Hier, das ist die Summer Edition. Auch noch von der
mit der Kornblume drauf, die alte Version, gibt es schon lange nicht mehr. Das ist Job Om für den Sommer. Im Endeffekt, ja, das interessiert ja heutzutage keinen mehr. Ja, das ist die ganzen Job-Ableger im Endeffekt. Da kommt natürlich noch das Extreme hinzu, was sehr, sehr synthetisch monströs ist. Das kann ich wirklich gar nicht, ich will die mal sprühen. Das kann ich gar nicht. Ja, das ist synthetisch, Kirsch, aber richtig synthetisch. Da ist der andere da ist das nichts gegen. Ich weiß nicht, das ist sehr schwer, aber ich habe es, das ist so eine wirklich ganz extreme synthetische, ja, es heißt auch Extreme-Version. Also die haut schon richtig rein. Das muss man wirklich mögen. Und dann kam ein sehr schöner mit Rum. Und das ist die Om Wild Edition. Ist, glaube ich, mit Rum. Ziemlich würziger Job Om. Ist geil. Mochte ich früher nicht. Überhaupt nicht. Aber ja, ist cool. Und dann haben wir hier noch eine Summer Edition. Und zwar Summer Ticket Limit Edition. So. Ja, ihr merkt, Job Om geht steil hier bei mir. Das ist sehr fruchtig, frisch, bisschen süßer als die Summer Edition von der alten Version. Ne, definitiv, aber kann man sehr gut tragen. Ja, das zum Beispiel zu Job Om. Er hat dann noch einen Ableger gemacht zu den Om Eis. Eis ist gut. Eis hat mit Pflaume und richtig kühl. Ist richtig lecker, auch unterschätzt. Ich weiß gar nicht mehr, ob es den aktuell gibt, aber sehr, sehr unterschätzt. Die Eis-Version. Sehr schade eigentlich. So. Und ja, das sind so erstmal die gewesen. Und dann hat er, oder die ich jetzt hier noch habe, das ist die Wow Edition. Also Wow. Und den habe ich auch früher gehabt, dann nicht. Und jetzt habe ich ihn wieder. Also wenn ich jetzt sage, jetzt habe ich ihn wieder. Also jetzt habe ich ihn. Das ist ein sehr würzig, pfeffriger Duft, der doch wirklich sehr sexy ist. Und mein Kumpel hat mir den geschenkt. Grüße gehen raus nach Berlin. Der hat mir den einfach geschenkt, das ist sein Lieblingsduft und den hat er auch noch und so weiter, hat er, glaube ich, doppelt und hat mir den einfach mal zugeschickt. Und ich habe mich wieder, sag ich mal, ich fand den geil. Und deswegen hier wieder, ist er auch wieder am Start. Also mit Wow könnt ihr im Endeffekt überhaupt nichts falsch machen. Es ist ein sehr schön würziger, pfeffriger, leicht pfeffriger Duft, der trotzdem Frische hat und der Fresh noch ein Tick übrigens stärker irgendwie ist als der, strahlt besser aus. Es ist schon cool. Da gab es noch eine Special Edition, den hat mein Kumpel von mir bekommen. Die gibt's aber nicht mehr. No, das ist einer der Düfte, die es nicht mehr gibt. Und jetzt kommen wir noch zu einem Duft, den es nicht mehr gibt. Und tja, das ist der Night Flight. Den heulen ganz viele hinterher. Den gab's aber hier nochmal in Silber. Das ist die zweite alte Version. Da gab's noch eine ganz alte Vintage-Version mit Silber oben. Aber der Unterschied soll gar nicht so groß sein. Fakt ist, dass dieser Duft für mich, ich kann den nicht immer tragen und ich habe den früher auch nicht immer getragen. Aber wenn ich ihn wieder rieche, dann das Erinnerung von früher. Und wenn ihr so abends Sternenhimmel, lauwarme Nacht am Flughafen sitzt. Ja, und das gibt's hier in Hamburg. Ja, da könnt ihr schön sitzen. Und dann guckt ihr bei den Starten so natürlich so ein Provinzflughafen inzwischen und das Hamburg. Wird das über Nacht ja alles, gibt ja keinen Flugverkehr mehr. Aber Fakt ist, dass man trotzdem eine ganze Weile gucken kann und da diesen Duft tragen, ist einfach perfekt. Es war ein schöner Duft, wo man den eingestellt hat. Weiß der Kuckuck, aber wer weiß, vielleicht kommt das irgendwann zurück. Ich glaube allerdings nicht. Job macht das nicht unbedingt und ja, der Night Flight ist schon nice. Und dann kommen wir noch so, wenn ich mich jetzt nicht ganz täusche, What About Adam? Heißt er, ne? Ja. Den hatte ich. Den habe ich leider, ich betone das, leider nicht mehr. Ach, ich habe den früher weggegeben, weil also das ist ein Duft, so geiler grüner Duft, aber der Duft kann sehr nach Schweiß riechen. Das stimmt wirklich, wenn man länger riecht. Und dann musst du, wenn du jetzt einen haben willst, muss der sehr gut gelagert worden sein und so weiter. Dieses ganze Vintage-Thema ist schwierig. Und weiß ich nicht. So. Und da muss man dann ein bisschen gucken, wenn man den wirklich noch haben will. Aber What About Adam, wenn ich jetzt nicht ganz falsch, What About Adam ist wirklich einer der besten Job-Teile. Also die Vintage-Version von Job Om, Night Flight, What About Adam. Und dann habt ihr, das sind 3 Dinger. Das ist nicht mehr ganz zu vergleichen mit den aktuellen. Aber ich habe ja gerade auch so geschwärmt, sie sind ja trotzdem gut. Und für Düfte hier, 24 Euro, 100 ml.
16 Euro. Das Original hier, Job Om, kostete auch alles nichts mehr. Der, wo ich das letzte Mal gesehen habe, auch nur 25. Was sind das für Preise? Sie werden im Endeffekt verramscht, aber trotzdem für stabile Designer-Düfte. Einfach so. Natürlich muss man ein bisschen die Süße mögen. Das ist Job. Da brauchen wir gar nicht ein. Job, Wolfgang Job kennen wir so, der steht da drauf. Und ja, es ist nur schade, dass es einige Düfte nicht mehr gibt. Es gab ja auch noch Job Red, Job Black, Absolut, glaube ich. Für Absolut ist auch wieder so ein pfeffriges Ding. Das Red und den hatte ich übrigens auch mal. Red ärgert mich auch ein bisschen, aber ganz ehrlich. Aber da merkt man eben, das ist wirklich Leidenschaft. Der Red und Black weiß ich gar nicht mehr, wie das war jetzt nichts, glaube ich, so Besonderes. Aber den hatte ich auch. Also im Endeffekt, ja, schon coole Düfte. Es gibt noch den Splash, ein Job Splash, keine Ahnung. Aber im Endeffekt macht Job gute Düfte immer noch. Ich hoffe, dass wirklich 1, 2 wiederkommen, so wie, wie heißt denn hier nochmal, meine Güte, Jean-Paul Gaultier das macht, ab und zu mal wieder welche wieder zurückholen. Das wäre ganz cool. Also ganz ehrlich, Night Flight bitte, vielleicht auch ein bisschen verändert. Ne? Vielleicht ein bisschen verändert rausbringen. Nicht versauen damit, nur ein bisschen verändert. Und auch What About Adam, das wäre doch was. Eigentlich wäre das sehr, sehr nice. Meiner Meinung nach. Tja, und was soll man dazu sagen? Das ist einfach so, ne? Also, ja, das waren so meine Düfte. Wenn ich was vergessen habe, ist das passiert. Und ja, schreibt mal runter, was haltet ihr von Job und so weiter. Und welchen wünscht ihr euch zurück? Und dann gehen Grüße raus an meine Mitglieder. Und dann würde ich sagen, bis zum nächsten Mal.